Zwei Drittel der A3-Käufer ordern die fünftürige Variante, den Sportback. Anfang kommenden Jahres steht er auch in der aktuellen Generation wieder in den Schaufenstern. Gegenüber dem Dreitürer ist der Sportback 900 Euro teurer. Eine sinnvolle Investition, denn dafür gibt es im wahrsten Sinne des Wortes mehr Auto. Die Außenlänge steigt um knapp 7 cm auf 4,31 Meter an. Damit wächst auch der Radstand um fast 4 cm auf 2,64 Meter. Das bedeutet spürbar mehr Beinfreiheit auf der Rücksitzbank. Die beiden hinteren Portale erhöhen auch die Funktionalität im Alltag kräftig, auch wenn es nur die kleinen Dinge des Lebens sind. Passagiere finden ihren Weg in das hintere Abteil ohne Verrenkungen, aber auch wer alleine oder zu zweit unterwegs ist, entdeckt mit dem A3 Sportback neue Möglichkeiten. Der Laptop oder eine Jacke lassen sich kurz auf den Rücksitzen deponieren. Nicht lebensnotwendig, aber man kann sich halt daran gewöhnen. Dass auch der A3 Sportback in Sachen Verarbeitungsqualität und Materialauswahl ein echter Audi ist, müsste man eigentlich nicht extra erwähnen. Jede Naht sitzt wirklich auf den Zehntel Millimeter genau. Dank umfangreicher Optionen lässt sich der Kompakte auf Oberklasseniveau bringen. Die neue Generation von Audi Connect setzt Maßstäbe. Die Google Earth-Navigation glänzt in nie zuvor dagewesener Auflösung. Außerdem gibt es Apps, die unter anderem den Weg zur günstigsten Tankstelle weisen können. Die gesamte Bedienung des Audi Connect ist so einfach aufgebaut, dass sie nahezu intuitiv erfolgen kann. Die Antriebe übernimmt der Sportback von seinem dreitürigen Bruder. Die Benziner reichen von 105 bis 180 PS, die Dieselmotoren leisten zwischen 105 und 184 PS. Gegenüber dem Vorgängermodell konnte der Verbrauch um bis zu 17% gesenkt werden. Dank konsequentem Leichtbau ist das Gewicht um 90 Kilogramm reduziert worden. Der Lohn der Mühe zeigt sich beim Besuch an der Tanksäule. 2014 folgt dann der erste Plug-in-Hybrid unter dem Namen A3 e-tron. Der Verbrauch soll dann bei weniger als 2 Liter pro 100 Kilometer liegen.